erlischt meine Witwenrente, wenn ich mit einem neuen Partner ohne Trauschein zusammenlebe? Mein Name ist Peter Knöppel, ich bin Rechtsanwalt und Rentenberater von rentenbescheid24.de. Wir haben wieder auf rentenbescheid24.de eine Schnellfrage für 9,90 Euro reinbekommen. Und zwar geht es um Folgendes. Nach dem Tod meines Ehemannes beziehe ich eine Witwenrente. Jetzt überlege ich, einen gemeinsamen Haushalt bzw. Wohngemeinschaft mit einem anderen Mensch, mit einem anderen Mann zu gründen, der auch Witwer ist. Dieser sagt, dass unsere Renten gekürzt werden, wenn wir zusammen wohnen und dass wir das der Rentenversicherung angeben müssen. Wir sind nicht verheiratet und haben auch keine eingetragene Lebenspartnerschaft, sondern wollen nur zusammenziehen. Mich würde interessieren, ob mein neuer Partner recht hat, dass die Rente gekürzt wird oder ob die Rente nur erlischt, wenn man heiratet. Vielen Dank. Nein, Sie müssen sich natürlich keine Sorgen machen. Ihre Witwenrente wird auf keinen Fall deshalb erlöschen oder beendet werden, weil Sie mit Ihrem neuen Partner da zusammen in einer Wohngemeinschaft leben. Denn eine Witwenrente erlischt grundsätzlich nur, wenn Sie wieder heiraten, wenn Sie selbst sterben würden oder aber die Witwenrente wird dann nicht ausgezahlt, wenn Ihr Einkommen so hoch ist, dass Sie über den Freibeträgen sind und auch die 40% Anrechnung hier nicht mehr greifen würde. Das sind die drei Fälle, in denen praktisch eine Witwenrente erlischt oder nicht ausgezahlt wird. Wenn Sie also als Witwe oder Witwer mit einem anderen Menschen zusammenleben, müssen Sie sich gar keine Sorgen machen, solange wie Sie nicht heiraten. Oder bei gleichgeschlechtlichen Lebenspartnerschaften eine eingetragene Lebenspartnerschaft begründen, passiert nichts mit Ihrer Witwen- oder Witwerrente. Und was auch ein Fehlurteil immer ist oder eine Fehlmeinung ist, dass wenn Sie zusammenleben in einer solchen Partnerschaft, wird dann das Einkommen des anderen auf Ihre Witwenrente angerechnet. Auch das ist Blödsinn. Sie können ganz beruhigt und bequem mit Ihrem neuen Partner zusammenleben, ohne Wiederheirat, es wird nichts passieren. Sie müssen das noch nicht einmal der deutschen Rentenversicherung mitteilen, dass Sie da einen neuen Partner haben. Näheres zum Thema Witwenrente finden Sie auf www.rentenbescheid24.de. Ich wünsche Ihnen eine rentenstarke Woche. Ihr Rechtsanwalt und Rentenberater Peter Knöppel.